sondern er und Klingenbeil und Söder definieren sich nur, wie können wir gegen die AfD sein. Und ich sage, das hat sich heute gerecht. Die AfD hat 20%, die in Wirklichkeit nicht einmal 10% sind. Wenn wir uns anschauen, wie viele Leute an Wahlen teilnehmen und wie viele Leute wahlberechtigt sind. Dann hat die CDU aber auch nur mehr. So ist es, aber die ist auch nicht naja, dann schaffen wir den ganzen Bundestag auf, wenn er nicht mehr demokratisch legitimiert ist. Das ist ja der Schluss Ihrer Litanei. Nein, überhaupt nicht. Schaffen wir die Parlamente ab, sie sind nicht mehr legitimiert. Achso, es ist nur die AfD nicht legitimiert. Es geht hier darum... Welchen rassistischen, völkischen Begriff, Sie haben Maximilian Krah genannt, hat Maximilian Krah geäußert? Ich kann gerne recherchieren, während Sie die nächste... Sie haben es gerade behauptet. Ich habe gesagt, vom kleinen Abgeordneten bis hinauf in die AfD-Europatagsfraktion, Stichwort Maximilian Krah, Ja, ein Angehöriger dieser Fraktion ist. Und was hat er gesagt? Ich kann es gleich, wenn Sie wollen, lege ich Ihnen Beweis hin. Ja, okay. Aber jetzt, geben Sie mir 2 Minuten Zeit, dann lege ich Ihnen das vor. Sie Wunderbar, gerne. Ja. Ja. Recherchieren. So. Ja. Also. 1955 wurde das Kindergeld eingeführt, okay? Sie Narr. Sie Narr. Okay? Haben Sie einen Vogel? Nein. 1955. Haben Sie einen Vogel? Nein. Wie kommen, Entschuldigung, ganz kurz. Wie kommen Sie auf die blöde Idee, dass 1955 das Kinderbetreuungsgeld eingeführt wurde? Die erste Kinderbeihilfe. Hey Leute, willkommen in der Realität. Wenn sich 2 Österreicher über deutsche Politik in die Haare kriegen, dann fliegen die Fetzen. Und genau das passiert hier. Born Mena redet sich in Rage gegen die AfD, voller Halbwahrheiten und peinlichem Getöse. Aber dann kommt Gerald Grosch und der zündet sofort. Er bringt es gleich am Anfang auf den Punkt. Bei den Altparteien geht's längst nicht mehr ums Land, sondern nur noch darum, wie man die AfD beschädigt. Und selten wurde das so deutlich ausgesprochen wie hier. Auf geht's! Es verwundert mich überhaupt nicht, dass es noch anständige christlich-Soziale gibt, die sich ja auch in den letzten Tagen immer wieder kritisch geäußert haben, nicht nur was die Zusammensetzung des Kabinetts betrifft, sondern auch was dieses Liebäugeln mit der AfD betrifft, das man in Teilen der CDU nach wie vor hat, dass es da Menschen gibt innerhalb der CDU-CSU-Fraktion, die sagen, einen Kanzler Merz, der so schwammig agiert, der auf der einen Seite Konzernlobbyisten ins Kabinett holt, also Menschen, die aus der Führungsetage eines Konzerns, eines multinationalen, einer Heuschrecke quasi in das höchste Staatsamt wechselt, auf der anderen Seite Menschen zu unterstützen oder ihnen freie Hand zu lassen, die offen mit Rechtsextremen paktieren wollen, das gutieren sie nicht. Und ich glaube daher, dass dieser Denkzettel, der meiner Meinung nach ganz klar aus der eigenen Partie kommt, nämlich zum Beispiel aus dem CDU-Arbeitnehmerflügel, der in den letzten Wochen sich mehrfach kritisch zu Merz und seinem Kabinett geäußert hat, halte ich für logisch und auch für gut. Also ich halte es für ein gutes und wichtiges Signal in einer Demokratie, auch innerhalb einer Partei, dass da nicht alle einer Meinung sind. Es ist historisch, aber ich glaube, wir leben in Zeiten, die man sowieso als historisch bezeichnen muss, weil wir haben jetzt zum ersten Mal die zweitstärkste Kraft einer Republik wie Deutschland, die gesichert rechtsextrem ist, wo man nicht weiß, ob die nicht in ein Verbotsverfahren gehen. Darüber werden wir nachher sprechen. Und wir haben auf der anderen Seite eine Regierung, die noch nie so schwach war wie die sie jetzt hat. Also von der parlamentarischen Mehrheit her extrem schwach abgesichert. Wenn man den Rückhalt in der Bevölkerung ansieht, sehr schwach abgesichert. Das heißt, wir müssen uns darauf einstellen, dass das, was wir in den letzten 20, 30 Jahren in Deutschland erlebt haben, nämlich Stabilität, Politik der ruhigen Hand, Angela Merkel und so weiter, passé ist. Ich glaube, wir werden turbulente Zeiten haben in Österreich, in Deutschland, in Ungarn, in vielen Ländern Europas und dass bei einem ersten Wahlgang ein Kanzler Merz von seinen eigenen Leuten der CDU nicht mehr gewählt wird, ist, glaube ich, nichts, was uns jetzt groß beunruhigen muss. Wie gesagt, ich halte es für ein gutes Zeichen, wenn die eigenen Leute ein bisschen an Anstand besitzen und das auch zum Ausdruck bringen. Es ist spannend, was Du bist schadenfreudig, nicht? Nein, es ist spannend. Born Mena sagt, anständige christlich-Soziale haben Merz die Gefolgschaft verweigert. Das würde aber bedeuten, dass die gesamte sozialdemokratische Fraktion unanständig ist. Weil die Sozialdemokraten ja vollzählig Friedrich Merz gewählt haben. Sagen Sie. Nein, ich möchte daher nur feststellen, in Ihren Augen ist der Raiffeisenflügel der CSU aus Bayern und alle die ein Problem mit Jens Spahn haben, weil sie selber nicht Fraktionsvorsitzende geworden sind und alle jene, die mit Markus Söder ein Problem haben, sind jetzt plötzlich anständige Menschen
und die SPD, also Nancy Faeser, danke im Übrigen, Herr Dr. Bornmehner, Saskia Esken, danke, Herr Dr. Bornmehner, all die sind unanständig. Ich möchte es nur für die Geschichte und diese Sendung festhalten, freut mich sehr. Zweiter Punkt, ja, ist so, wissen Sie, Knierschuss, Kopfschuss, Sie sind ein Spezialist dafür. Gut. Zweiter Punkt, was wir in Deutschland sehen, ist ja nichts anderes, wer einem anderen eine Brandmauer baut, verbrennt sich meistens selbst dahinter. Friedrich Merz hat 2 entscheidende Fehler gemacht. Der erste entscheidende Fehler ist, er hat eine sogenannte Brandmauer gebaut und für alle Zeiten ewig immer ex cathedra-mäßig ausgeschlossen, mit der AfD nur irgendwie zusammenzuarbeiten. Das hat dazu geführt, dass er sich selbst in seinen Koalitionsvarianten und in Mehrheitsvarianten des Deutschen Bundestages so gebunden hat, dass er seine ganze Partei an den Hals des Lars Klingbeil gehängt hat. Sich und die gesamte Union, die Restbestände des Konservatismus in Deutschland, gänzlich verkauft hat. Das ist der erste Fehler. Der zweite Fehler war, er ist im Wahlkampf dumm gegondelt in den Zirkuszelten und in den Bierzelten, sinnigerweise im Tonkrug war noch Schwarztee, weil Bier trinkt er nicht der Gute. Nur herrlichen Rheinriesling, sei zugestanden, trinke ich auch gerne, aber dann soll man nicht sagen, dass Bier drinnen ist, sondern der Schwarztee. Und hat überall gesagt, ich werde dafür sorgen, dass 10 Jahre wir schaffen, dass eine Umkehr findet. Das war ein Fehler. 2,4 Millionen Unkontrollierte nach Deutschland waren ein Fehler. Aschaffenburg, Magdeburg, alles war ein Fehler. München war ein Fehler. Mit Söder. Und nach der Wahl, 24 Stunden, hat er gesagt, niemand hat die Absicht, die Grenzen zu kontrollieren. Niemand. Niemand hat die Absicht. Genau. So, also zuvor wie in Österreich, Nehammer, niemand hat die Absicht, Schulden zu machen, danach 25 Milliarden Defizit. Wahlbetrug. Wahlbetrug, Wahllüge. Zweiter Punkt, vor der Wahl, niemand hat die Absicht, neue Schulden zu machen. An der Schuldenbremse wird nichts gerüttelt. Das ist Verfassungsgrundsatz. Nach der Wahl den alten angewählten Bundestag einberufen, das ist im Übrigen fast Weimar, weil heute Söder von Weimar gesprochen hat, das ist Weimar. Alte angewählte Wappler in den Bundestag zurückzuholen, die überhaupt kein Stimmrecht in Wahrheit mehr haben, keine Legitimation mehr haben, abgewählt worden sind, und die deutsche Verfassung zu ändern, dass man 1,3 Billionen Euro aufnimmt. Davon gibt man 100 Millionen Euro, 100 Milliarden Euro, 100 Milliarden Euro den Grünen, damit sie weiter feministische Toilettenanlagen und Radfahrwege in Argentinien bauen können. Kann man, muss man nicht. Auch das Schutzgeld hat nicht gereicht. Das Schutzgeld, das der Herr Merz den Roten und den Grünen gezahlt hat, dass er sich damit Mehrheiten erkauft hätte. Und das, was wir heute erlebt haben, ist seit 1945 die erste große Blamage. Der erste Kanzler, der im ersten Wahlgang gescheitert ist, nicht gewählt worden ist. Und es zeigt, dass diese Regierung keine Mehrheit im Bundestag hat, im Parlament keine Mehrheit hat, keine tragfähige Mehrheit. Wie willst du ein wichtiges Gesetz durchbringen, wenn du selbst in der Kanzlerfrage, im Übrigen aus meiner Sicht, da können Sie mir vielleicht zustimmen, das Personal ist in Wahrheit das Unwichtigste, in der unwichtigsten Frage bereits scheiterst, wenn du dann große Baustellen hast, wie Rezession, Taurus, Nord Stream 1, Nord Stream 2 etc. Das ist unmöglich, dieses Land zu regieren. Daher sage ich Neuwahlen. Neuwahlen für Deutschland. Da geht die AfD mit 27, 28% durch die Decken. Wer nicht hören will, muss fühlen. Aber was heißt das für Österreich, wenn Deutschland, du hast das vorher gesagt, immer für seine ruhige Hand bekannt war und Deutschland war doch immer auch der Motor, insbesondere für die österreichische Wirtschaft. Wenn Deutschland da jetzt auf einmal eine instabile Regierung hat, die nicht einmal mehr eine Mehrheit zustande bringt, wenn sie den eigenen Kanzler wählen muss, was heißt das überhaupt für Gesetze etc., die da jetzt kommen, und was heißt das für die österreichische Wirtschaft? Ich glaube auch, dass wir, wie gesagt, in sehr stark instabilen Zeiten leben, sowohl in Deutschland als auch in Österreich, global eigentlich, und vor allem auch in der Europäischen Union sehen wir das. Für Österreich hat das die Auswirkungen, nachdem wir kommunizierende Gefäße sind, nicht nur was die Wirtschaft betrifft, sondern was auch den Migrationsbereich betrifft. Also ganz viele der Menschen, die in Österreich eingereist sind in den letzten 10 Jahren, sind ja durchgereist, und der Großteil ist durchgereist nach Deutschland, von dort dann zum Teil noch weiter nach Schweden und so weiter. Aber wenn die echt das machen würden, was sie vor der Wahl angekündigt haben, nämlich die Grenzen zu kontrollieren und die sie nicht wollen, bei uns zu lassen, dann hätten wir ein Problem in Österreich. Wird aber eh nicht gemacht. Also sie können weiter durch Österreich nach Deutschland ziehen. Man muss dazu sagen, die Fallzahlen sind momentan viel weniger, als das in der Vergangenheit schon passiert ist. Aber das heißt, wir sind im Migrationsbereich, im Wirtschaftsbereich, in vielen anderen Bereichen kommunizierende Gefäße mit Deutschland. Wenn die Deutschen jetzt beginnen, instabil zu werden, und noch instabiler vielleicht sind, als wir in Österreich den Fall haben, weil momentan haben wir ja noch eine vergleichsweise ruhige Zusammenarbeit, aber die wird nicht mehr lange so ruhig bleiben, das kann ich garantieren. Dann heißt das für uns natürlich, dass wir uns anziehen müssen warm
und uns emanzipieren müssen. Also ich glaube, wichtig ist, dass wir als Österreich vielleicht uns auch wirklich stärker noch auf unsere Neutralität besinnen, stärker noch auf unsere Eigenständigkeit besinnen, vielleicht ein bisschen mehr Vorbild an den Schweizern auch nehmen. Das ist möglich in manchen Bereichen und versuchen, uns ein bisschen unabhängiger zu machen von den Wirrungen in Ungarn, in Tschechien oder Deutschland und Italien. Nein, Entschuldigung, mir ist einfach mein Land wichtig. Ja? Was ist denn mit Ihnen los? Nein, schauen Sie, mir ist eines ist der Heilige Geist über sich herniedergekommen in der Nacht? Ich sage Ihnen was, Instabilität und Unsicherheit, die damit verbunden ist, weil die Menschen spüren das ja. Es mag ein Symbol sein, das für die politmediale Bubble unterhaltsam ist, ja, dass der Merz nicht gewählt wurde. Aber die einfachen Leute auf der Straße denken sich, also wenn es seit 80 Jahren noch nie passiert ist, dass der Mensch, der Kopf der Regierung sein soll, wo man sich auf ein Programm geeinigt hat, es nicht einmal schafft, gewählt zu werden von den eigenen Leuten, na, wie viel Durchsetzungsfähigkeit werden wir dann haben, wenn es darum geht, unsere Grenzen zu schützen, unsere Gehälter abzusichern und so weiter. Und deswegen glaube ich, dass es ein ganz fatales Zeichen ist, das für mich vollkommen logisch ist, dass es so weit kommt, weil er halt einfach wirklich Mist gebaut hat bei der Zusammenstellung seines Kabinetts. Aber ich glaube, dass es ein fatales Zeichen ist für die Demokratie in Deutschland und die werden sich was überlegen müssen, gerade dann, wenn sie eine rechtsextreme Partei im Bundestag haben, die in den Umfragen sogar noch weiter zulegt. Das muss man ernst nehmen. Und deswegen glaube ich, dass wir uns in Österreich Sorgen machen müssen über das, was in Deutschland passiert und wir werden uns darauf vorbereiten. Aber Sie haben jetzt gerade einen entscheidenden Satz gewusst, ohne zu wissen, welche Bedeutung der Satz überhaupt hat. Sie haben gesagt, man muss in Deutschland eben aufpassen, weil sonst diese sogenannte rechtsextreme Partei immer größer wird. Das ist ja das Problem von SPD und CDU und CSU. Sie definieren ihre gesamte Regierungstätigkeit in der Verhinderung der AfD. Sie entwickeln keine eigenen Programme. Sie machen Schulden, als gäbe es keinen Morgen. 1,3 Billionen Schulden, damit der Herr Merz Taurus-Raketen zum Herrn Zelensky schicken kann und die US-Waffenindustrie füttern kann. Der Herr BlackRock Merz. 100 Milliarden Euro für die Grünen, damit die feministische Toilettenanlagen in Afrika bauen können oder einen Radfahrweg in Chile um eine Bananenplantage bauen können, möglicherweise noch divers gestaltet in Regenbogenfarben. Das sagen wir uns doch ehrlich. Mehr bleibt doch von der Regierung nicht über. Seit 10 Jahren, Herr Dr. Bornmehner, seit 10 Jahren beschäftigt die Deutsche Republik im Übrigen auch Österreich und am 31. August jährte sich zum 10. Mal der entscheidende Satz, wir schaffen das von Angela Merkel. Mehr als 2 Millionen Menschen sind unkontrolliert nach Österreich, nach Deutschland in den Jahren 2015 und 2016 allein 2,3 Millionen in diesen entscheidenden Monaten eingesickert. Nachdem die deutsche Regierung per Verordnung des Bundesamts für Fremdenwesen Dublin II und Dublin III, also europagesetzbrecherisch, diese Verordnungen aufgehoben hat und zu den Italienern und zu den Griechen gesagt hat, schickt uns alle, die ihr habt. Damit in Wahrheit einen Pull-Faktor nach Syrien, Afghanistan, Irak, in den ganzen Nahen Osten und Nordafrika ausgelöst und alle gekommen sind. Die Folge ist eine zutiefst große Spaltung der deutschen Gesellschaft. Die Folge ist eine Stärkung der AfD, die 2015 noch bei 2% lag, die sogenannte eurokritische Honoratiorenpartei war und plötzlich explodiert ist binnen von 12 Jahren und nun bei 20%, möglicherweise bei 26% liegt. Aus dem Scheitern des politischen Establishments und dem Unmut eines großen Teils, nämlich eines Drittels der Bevölkerung, die mit dieser Zuwanderungspolitik schlichtweg nichts mehr anfangen können. Friedrich Merz geht in der Wahl-Auseinandersetzung der vergangenen Monate her, erkennt es und macht noch einmal 28, 29% mit einem einzigen Thema, ich werde dafür sorgen, dass Merkels Politik rückgängig gemacht wird. Also haben wir 26%, 27% der AfD, 20% der AfD im Wahlergebnis, 28% der CDU, CSU, haben wir 48%, eine Mehrheit, im Übrigen laut de Hond, im Deutschen Bundestag, für eine Umkehr der deutschen Migrationspolitik. Friedrich Merz tut es jetzt nicht. Er tut es nicht. Er tut auch nicht das, was man sich erwartet, Deindustrialisierung rückgängig machen, Automobilindustrie wieder aufbauen, für Energiesicherheit sorgen in Deutschland, Wohlstand wieder zu erringen, Arbeitslosigkeit rückzufahren und solche depperten Gesetze wie zum Beispiel das Heizgesetz der Grünen endlich abzuschaffen, wo man den deutschen Haushalten vorschreibt, wie sie zu heizen haben. Das tut er nicht. Oder 72 Geschlecht einführen. Sondern er und Klingenbeil und Söder definieren sich nur, wie können wir gegen die AfD sein. Und ich sage, das hat sich heute gerecht. Der einzige Schlachtruf zu behaupten, ich bin nur gegen die AfD und damit regiere ich die viertgrößte Volkswirtschaft der Welt,
Das ist am Ende zu wenig, Herr Dr. Bornmehner, egal wie man zur AfD steht. Man kann die AfD intellektuell herausfordern, personell, mit den besseren Ideen, mit ihren Fehlern, mit ihren guten Dingen, was auch immer. Aber allein zu sagen, die sind rechtsextrem, die sind verboten, das ist oder die gehören verboten, ist am Ende zu wenig. Und das hat sich aber das ist, glaube ich, ein gutes Stichwort. Machen wir eine kurze Werbepause und dann sind wir genau bei dem Thema, das in Deutschland ja bis zum heutigen Tage ohnehin alle Schlagzeilen bestimmt hat. Jetzt hat Friedrich Merz das mal kurzzeitig zumindest abgelöst, nämlich ein mögliches Verbot der AfD, nachdem nämlich der deutsche Verfassungsschutz die AfD als gesichert rechtsextrem eingestuft hat. Darüber sprechen wir gleich nach einer ganz kurzen Werbepause. So, wir kommen zurück, zweiter Teil mit Sebastian Bornmehner und Gerald Groß. Wir haben jetzt schon über Friedrich Merz ausführlich diskutiert, aber jetzt kommen wir noch, oder bleiben besser gesagt, in Deutschland, denn in Deutschland gibt es viel Aufregung, nicht nur in Deutschland, auch in Österreich, um den Bericht des Verfassungsschutzes, der nämlich die AfD als gesichert rechtsextrem eingestuft hat. Jetzt sagen viele Experten, das ist eigentlich ein Schuss ins Knie und genau damit treibt man eigentlich der AfD-Wähler zu. Nein, das sehe ich überhaupt nicht so. Also schauen wir uns einmal an, was der Sukkus des Berichts ist, der noch nicht veröffentlicht wurde. Es sind über 1000 Seiten, auf denen ganz minutiös zusammengetragen wurde in einem mehrjährigen Verfahren, darf man nicht vergessen. Es war zuerst ein Beobachtungsfall, dann ein Prüffall und jetzt ist halt gesichert rechtsextrem. Also die Behörden haben es sich nicht leicht gemacht. Das war kein Schnellschuss. Die haben das über Jahre aufgebaut, über Jahre beobachtet, sich ganz genau angeschaut. Was sagen die Funktionäre der AfD? Wie agieren die Mandatare der AfD? Welche Verstrickungen zu neonazistischen Gruppen gibt es? Wie genau ist ihr Programm? Wie ist das, was sie leben? Und so weiter. Und nach all diesen Beobachtungen, nach Jahren der Prüfung, kommt es zum Schluss, der zentrale Satz ist, das in der Partei vorherrschende ethnisch-abstammungsmäßige Volksverständnis ist nicht mit dem freiheitlich-demokratischen Grundordnung vereinbar. Das ist der Sukkus der ganzen Geschichte. Und das stützt sich auf eine ganze Reihe von einschlägigen Aussagen, die in der Vergangenheit Mandatare und Funktionäre der AfD auf Europaebene, auf Landesebene, auf Bundesebene gemacht haben. Es geht ganz zentral um so Begriffe wie Umvolkung und das, was im Hintergrund steht, um NS-Ideologie, die da ganz offen mitverpackt wird. Es geht ganz klar um eine demokratiefeindliche Aussage, wie zum Beispiel von Björn Höcke, der den Verfassungsschützern droht und sagt, man kann den Angestellten des Verfassungsschutzes nur dringend raten, sich eine neue Arbeit zu suchen. Also da wird offen gedroht den Behörden. Und ich bin froh, dass die AfD das macht, was sie schon vor ein paar Jahren gemacht hat, als man sie zum Prüffall ernannt hat, nämlich zu klagen. Weil was wird dann passieren, so wie es 2022 passiert ist, das Gericht wird auch gerichtlich festhalten, nicht nur behördlich, sondern auch gerichtlich, die zweite Säule, dass die AfD gesichert rechtsextrem ist. Wenn die AfD diesen Bescheid vom Gericht auch braucht, den wird sie bekommen. Die AfD ist eine strukturell rechtsextreme Partei mit neonazistischen Verflechtungen, mit einem völkischen Gedankengut, das ausgrenzend ist, wo Menschen als minderwertig betrachtet werden, wo ganze Bevölkerungsgruppen als weniger wertvoll und werthaft betrachtet werden in ihrem Menschsein als andere. Das ist natürlich mit den Grundfesten der Demokratie, der deutschen Demokratie, nicht vereinbar. Und was wir in Deutschland haben, was uns in Österreich fehlt, weil sonst hätten wir dieses Prüfverfahren unter Umständen in Österreich auch schon, ist das Konzept der wehrhaften Demokratie. Die Deutschen haben ihre Geschichte reflektierend, sehend, was in den 20er Jahren der Weimarer Republik schiefgelaufen ist, verstanden, dass eine wehrhafte Demokratie sich auch gegen diejenigen wehren muss, die mit demokratischen Mitteln, aber auf eine undemokratische Art und Weise denkend in gewisse Funktionen gekommen sind. Man darf nicht den Fehler machen, der in den 20er Jahren passiert ist, wo man zugeschaut hat, wie die Nationalsozialisten von Wahl zu Wahl stärker geworden sind, Doppelstrategien gefahren sind, auf der einen Seite mit Schlägertrupps die Leute einschüchtern und dann in den Parlamenten immer mehr Antisemitismus und Rechtsextremismus verbreiten, sondern man muss sich wehren und das im Keim ersticken. Und im Keim ersticken bedeutet, ich bin mir der Meinung, das ist schon viel zu spät, aber spätestens jetzt ein Verbotsverfahren einzuleiten, um zu prüfen, weil ein Verfahren heißt nicht, dass es irgendjemand von oben diktiert, sondern da gibt es ein Gericht, das prüft es, das hört sich alle Seiten an und trifft dann eine Entscheidung. Und das brauchen wir jetzt sehr, sehr schnell, weil das, was wir erleben, nicht zuletzt gestützt auf die wunderbare Sternrecherche, die vor ein paar Tagen rausgekommen ist, wo man gesehen hat, dass die inzwischen 14, 15, 16-jährige Kader aufbauen, die Gewalttaten vollbringen, die Anschlagspläne auf Asylunterkünfte und Kulturheime
Altenheime im Osten von Deutschland wälzen, die ganz offen neonazistische Gedankengut leben und verbreiten und zelebrieren. Und die Kurzen, was Sie sagen? ja, gleich, Sie können gleich darauf antworten. Ja, war nur so. Ich halte es für extrem wichtig, dass wir jetzt mit der vollen Härte, die der Staat zum Schutz der Demokratie hat, vorgehen, um dem zu entsprechen, was auch die Mehrheit der deutschen Bevölkerung möchte, weil die stimmt mehrheitlich für ein Verbot der AfD. Die ist mehrheitlich der Meinung, dass die AfD rechtsextrem ist. Und ich glaube, jetzt aus der österreichischen Perspektive betrachtet, wir müssen aufpassen und wir sollten die Ableitungen daraus ziehen, denn wenn in Österreich eine Partei, die sich als Schwesternpartei einer rechtsextremen Partie versteht, wenn in Österreich ein Mensch ist, der sich zum Volkskanzler ausruft und der beste Freund einer Frau sein möchte, die ein völkisches Gedankengut in ihrer Partei pflegt, dann sollten wir uns in Österreich auch die Frage stellen, ob wir so eine Partei eigentlich zulassen können. Und deswegen bin ich der Meinung, auch die FPÖ gehört mindestens einmal unter Beobachtung gestellt, gehört mindestens einmal geprüft vom Verfassungsschutz und es muss sich ganz genau angeschaut werden, Stichwort sächsische Separatisten, die ein Lager in den Hauptwohnsitz von höchsten Mitarbeitern von Staatsfunktionären haben, welche Überschneidungen es da gibt. Alarmsignale gibt es in Österreich noch und nöcher. Ich könnte jetzt eine Stunde lang referieren, was allein in den letzten 14 Tagen alles in Österreich passiert ist. Von Neonazi, die Waffenlager ausgehoben wurden oder FPÖ-Generalsekretäre, die offen gegen Homosexuelle hetzen im Nationalrat, FPÖ-Abgeordnete, die von Umvolkung sprechen und so weiter. Also die Signale sind doch für alle sichtbar. Und spätestens jetzt sollten wir das Signal aus Deutschland ernst nehmen und uns die Frage stellen, was wollen wir in Österreich diesmal anders machen? Also, Herr Dr. Bornmänner, Sie fordern mit voller Härte des Gesetzes gegen die AfD vorzugehen. Ich bin dankbar, dass Sie in Deutschland nichts zu sagen haben, weil die Deutschen nach 45 gelernt haben, dass irgendwelche minderwertigen Postkartenmaler den Deutschen immer nur Unglück gebracht haben. Wenn Sie sich in Deutschland engagieren wollen, gehen Sie 5 Meter über die Straße an die Kunstuniversität, suchen Sie sich einen Aquarellkurs und dann bewerben Sie sich für den Deutschen Bundestag. Okay? Heißer Tipp von mir. Vielleicht haben Sie mehr Erfolg als der Vorgänger. Zweiter Punkt. Schauen Sie, ich möchte mal in Connect stellen, was in Deutschland alles bisher erlaubt war. Es war erlaubt, dass ehemalige SED-Mitglieder und Stasi-Mitarbeiter und Stasi-Agenten, die sich eindeutig demokratiefeindlich, kommunistisch-faschistoid die letzten Jahrzehnte betätigt haben, in höchste Staatsämter gekommen sind, Ministerpräsidenten deutscher Staaten wurden. Es war in Deutschland möglich im Übrigen, trotz dieses Verfassungsschutzes, dass ehemalige Mitglieder der RAF, Sympathisanten und Rechtsanwälte in Deutschland, der RAF, der Roten Armee-Fraktion, der Terroristen der 68er-Generation, Stichwort Mord an Herrn Schleyer, deutscher Innenminister wurde. Chili, klingelt's, bing, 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 bing. So, es hat in Deutschland jene Situation gegeben, dass ein ehemaliges Mitglied der VDJ, der SED, die für Propaganda und Akquisition in ihrer Gruppe zuständig war, deutsche Kanzlerin geworden ist. Sage ich auch, dass das möglich war. Also es war bis jetzt möglich, dass offenbar, wenn man dem kommunistisch-linken, terroristischen RAF-SED-Lager angehört, in Deutschland trotz des scharfen Verfassungsschutzes ohne ein Problem zum angesehenen Mitglied der obersten Behörden Deutschlands werden konnte. Schauen Sie sich die Lebensläufe ganz normal auf Wikipedia der genannten Personen an und Ihnen kommt das Speiben. Es ist in Deutschland möglich, dass der Rechtsnachfolger, der eindeutige Rechtsnachfolger und Vermögensübernehmer der Mauermörderpartei SED des Herrn Honecker im Deutschen Bundestag sitzt. Die Rechtsnachfolger der Mörder eines Herrn Walter Ulbricht und eines Herrn Erich Honecker in Deutschland eine Bundestagsfraktion bilden. Wissen Sie, was nicht der Fall ist? Dass es in der AfD-Bundestagsfraktion oder in den Landtagen Neonazis gibt. Was nicht der Fall ist, dass es im Deutschen Bundestag oder in den Landtagen Schlägertrupps oder Gewalttäter, Terroristen oder Rechtsanwälte von Terroristen gibt, die Rechtsextreme wie die NPD oder andere rechtsterroristische Vereinigungen vertreten. Das hat die AfD in ihren Reihen nicht. Im Gegensatz zur Linken, im Gegensatz zur Union und im Gegensatz zur SPD. Das nochmal zur geschichtlichen Aufarbeitung der letzten 40, 50 Jahre der Deutschen Republik, was in Deutschland alles möglich war und was wo angestreift und angeschrammt ist. Schauen Sie sich den Lebenslauf der Frau Merkel, des Herrn Schily und alle anderen Regierungsmitglieder an. Die DDR jetzt wirklich mit dem Naziregime? Herr Dr. Bornmänner, dritter Punkt. Folgendes, dritter Punkt. Wir haben ein 1000-seitiges Gutachten
von dem wir 3 Sätze bisher wissen. Einer der Sätze war, die AfD ist rechtsextrem, weil sich Dino Krupperler über Annalena Baerbock verächtlich gezeigt hat und gemeint hat, sie wäre eine NATO-Vasallin Amerikas. Dieser Satz könnte auch von Sarah Wagenknecht stammen. Nein, Herr Dr. Bornmänner, dieser Satz stammt auch von Sarah Wagenknecht. Ist Sarah Wagenknecht rechtsextrem? Am Gebäude des Deutschen Reichstages steht dem deutschen Volke. Die deutschen Bundestagsabgeordneten und die deutschen Regierungsmitglieder schwören auf das deutsche Volk, auf den deutschen Volksbegriff. Ist die israelische Regierung, die auf das Existenzrecht Israels als homogene, geschlossene Gruppe beharrt und das mit der Waffe verteidigt, ein rechtsextremer Tyrannenstaat? Ich frage Sie, ist Israel ein Nazistaat geworden, der unter deutscher Verfassungsschutzbeobachtung gehört? Genau nach den gleichen Grundsätzen, wie man AfD-Mitglieder beobachtet? Nein, niemand würde auf diese blöde Idee kommen. Diese 3 Zitate, die wir kennen aus einem Verfassungsschutzgutachten, das in Wahrheit Copy-Paste aus Medienartikeln besteht, zeigt nur, wie Hanebüchern der Vorwurf ist, 48 Stunden vor dem Rücktritt von Frau Nancy Faeser, dass diese Frau als politische Agitateurin, und ich behaupte hier als linksextremer Verdachtsfall, diese Frau als linksextremer Verdachtsfall, nein, als bestätigter linksextremer Fall, parteipolitisch einen Verfassungsschutz in Geiselhaft gehalten hat. Und der 4. und letzte Punkt. Wer hat festgestellt? Es hat eine Behörde festgestellt, die mit österreichischen, mit europäischen Nachrichtendiensten nichts gemein hat. In allen europäischen Nachrichtendiensten gilt, parteipolitische Funktionäre haben in Nachrichtendiensten nichts verloren. Es hat in Österreich in der Direktion Nachrichtendienst und Staatsschutz eine Diskussion gegeben, weil die Ehefrau vom Chef offenbar für eine Gemeinderatswahl kandidiert hat, und das hat schon für einen halberten Skandal gesorgt. Der deutsche Verfassungsschutz wurde bis vor wenigen Monaten von einem Präsidenten vertreten, nach außen vertreten, der dieses Gutachten angeordnet hat. Der, wissen Sie, wo er kandidiert hat? Für die CDU, für die Bundestagswahl, und in seinem Wahlkreis gescheitert. Also offenbar kein Linksextremer. Nein, aber ein parteipolitischer Agitateur, ein parteipolitischer Gefälligkeitsgutachten. Die große Frage, die ja jetzt im Raum steht, ist, muss als Konsequenz dieses Berichts die AfD verboten werden? Meiner Meinung nach ja. Warum? Wenn eine unabhängige Behörde, wo natürlich die Mitarbeiter so wie überall im Staat die Möglichkeit haben, sich parteipolitisch zu engagieren. Ich meine, wo kommt man denn dahin, dass man jemandem das Menschenrecht absprechen, sich politisch zu engagieren oder zu agitieren? Jetzt stellen Sie sich einmal vor, Herr Gross, wir würden allen FPÖ-Mitarbeitern, allen FPÖ-Mitgliedern, allen Menschen, die die FPÖ wählen, untersagen, jemals wieder in eine Staatsfunktion zu kommen. Fände ich nicht uninteressant, dass wir darüber reden, aber es ist natürlich ein Wahnsinn. Also hören Sie bitte auf damit, nur weil der Präsident des Verfassungsschutzes einmal für die CDU kandidiert. Ich würde ja verstehen, wenn das quasi ein SED-Politiker gewesen wäre, aber es ist er nicht. So, gehen wir zurück. Also, gehen wir zurück. Die Behörde, der Verfassungsschutz in Deutschland, ist eine Behörde, die auf Basis des Grundgesetzes die Prüfung der AfD vorgenommen hat, nachdem sie jahrelang beobachtet hat, über viele Jahre lang und in 2 verschiedenen Stufen, mit inklusive gerichtlichen Verfahren, weil die AfD sich schon als Prüffall nicht einstufen lassen wollte und das Gericht gesagt hat, doch ihr seid ein Prüffall, weil Substrat da ist, haben sie ermittelt, und die Konklusio, das Substrat dieser Ermittlungen waren 1000 Seiten, in denen minutiös dokumentiert ist, wie Abgeordnete wie zum Beispiel Dennis Holoch sagen, Multikulti bedeutet Traditionsverlust, Identitätsverlust, Verlust der Heimat, Mord, Totschlag, Raub und Gruppenvergewaltigung. Oder Hannes Knauk, wir müssen auch wieder entscheiden dürfen, wer überhaupt zu diesem Volk gehört und wer nicht. Es gehört mehr dazu, Deutsch zu sein, als einfach nur eine Staatsbürgerschaftsurkunde in der Hand zu halten. Also ein völkisches Gedankengut sichtbar wird in hunderttausenden Fällen, von der kleinen Gemeindeebene bis zur Bundestagsfraktion, bis ins Europäische Parlament, Stichwort Maximilian Grah, sehen wir was hat der Maximilian Grah gesagt, bitte unterbrechen Sie mich nicht. Okay. Sehen wir ein Gedankengut, das jenseits von Gut und Böse ist, das aber jedenfalls gegen die
demokratische Grundordnung ist. Ich kann das nur immer und immer wieder wiederholen. Die vorherrschende ethnisch-abstammungsmäßige Volksverständnis. Es geht darum, dass die AfD und maßgebliche Proponenten der AfD ein Volksverständnis haben, das auf der Zugehörigkeit zu einer Ethnie aufbaut. Und das, lieber Herr Gross, nennt man Rassismus, und das, lieber Herr Gross, haben wir Gott sei Dank überwunden. Und deswegen verstehe ich es, dass wenn eine Partei, die ja nicht einfach nur ein Sammelsurium von ein paar schief angelaufenen Leuten ist, sondern eine Partei, die Steuergeld bekommt, die Immunität besitzt, die Privilegien besitzt, die Macht besitzt, die Einblick bekommt, die muss man unter Kontrolle bekommen. Kann man wirklich die größte Oppositionspartei verbieten? Ja, selbstverständlich. Ich meine, dass sie überhaupt zur größten Oppositionspartei werden konnte, ist ja schon einmal ein großes Politversagen. Und dass man jahrelang zugeschaut hat und zuerst beobachtet hat, dann geprüft hat, das ist ja schon aus meiner Sicht ein Staatsversagen. Aber so ist halt der demokratische Ablauf, dass die Behörde nicht einfach so aus irgendeiner Litanei heraus entscheiden kann, dass die AfD rechtsextrem ist. Ich habe eine Frage. Ja, das können Sie nachher stellen. Okay, ja. Also, Ja, jetzt erzähl die mal AfD, nein, das sind noch nicht einmal zwei. Also, ja. die AfD hat 20%, die in Wirklichkeit nicht einmal 10% sind. Wenn wir uns anschauen, wie viele Leute an Wahlen teilnehmen und wie viele Leute wahlberechtigt Dann hat die sind. CDU aber auch nur mehr. So ist es, aber die ist auch nicht Naja, dann schaffen wir den ganzen Bundestag Aber die auf, ist ja wenn er nicht nicht mehr demokratisch Herr legitimiert Gross, ist. Das ist ja der Schluss Ihrer Litanei. Nein, überhaupt nicht. Schaffen wir die Parlamente Nein, ab, sie sind nein. nicht mehr legitimiert. Achso, es ist nur die AfD nicht Es legitimiert. geht hier darum, Herr Gross, ich erkläre es Ihnen. Hören Ja. Sie zu. Ich erkläre es Ihnen. Die AfD sagt, wir sind das Volk. Dabei sind sie nur eine Gruppe von Rassisten. Die AfD sagt, wir stehen für die Mehrheit. Dabei sind es nicht einmal von 9% der deutschen Bevölkerung gewählt worden. Darum geht es, Herr Gross. Kein CDU-Politiker, kein SPD-Politiker, niemand von den Grünen stellt sich hin und sagt, wir haben die Deutungshoheit darüber, wer deutsch sein soll und wer nicht. Aber die AfD, und das habe ich Ihnen gerade mit mehreren Zitaten bewiesen, hat ein völkisch-ethnisches Gedankengut. Und das ist nicht mit einer demokratischen Grundordnung vereinbar. Und deswegen gehört sie verboten. Darf ich vielleicht? Herr Jetzt. Dr. von Männer, kurze Frage. Welchen rassistischen, völkischen Begriff, Sie haben Maximilian Krah genannt, hat Maximilian Krah geäußert? Ich kann gerne recherchieren, während Sie die nächste... Sie haben es gerade behauptet. Ich habe gesagt, vom kleinen Abgeordneten bis hinauf in die AfD-Europatagsfraktion, Stichwort Maximilian Krah, Ja, und ein was hat er Angehöriger gesagt? dieser Fraktion ist. Und was hat er gesagt? Ich kann es gleich, wenn Sie wollen, lege ich Ihnen Beweis hin. Ja, okay. Aber jetzt, Geben Sie mir 2 Minuten Zeit, dann lege ich Ihnen das Legen vor. Sie Beweis. Wunderbar, gerne. Dann Ja. Sie recherchieren. So. Ja. Also, zweite Frage. Von wem stammt der Satz, die multikulturelle Agenda ist in Deutschland gescheitert, Muslime sind größtenteils nicht integrierbar, es braucht eine neue deutsche Leitkultur? Keine Ahnung. Angela Merkel, November 2004. Naja. Ist Angela Merkel rassistisch? Ich frage Sie, rechtsextrem. Ist Angela Merkel nach Maßgabe des deutschen Verfassungsschutzes rechtsextrem? Ja, eindeutig. Dieser Satz stammt von Angela Merkel 2004. Wer hat den Satz geprägt? Wer halb Kalkutta aufnimmt, hilft am Ende nicht Kalkutta, sondern wird selbst zu Kalkutta. Scholl-Latour. Ist Scholl-Latour rechtsextrem? Ich frage Sie. Wenn ja, dann muss der deutsche Verfassungsschutz gegen das ideelle Vermächtnis von Scholl-Latour, gegen das politische Vermächtnis von Angela Merkel, gegen Franz Josef Strauß und einige Rülpser des Markus Söder mit der gleichen Härte vorgehen wie gegen die AfD. Das ist der erste Punkt. Und der ist nicht hinwegleugnbar. Der zweite Punkt ist, Sie behaupten, der deutsche Verfassungsschutz wäre eine unabhängige Behörde. Woher nehmen Sie diese Behauptung? Herr Born-Mehner, Na, was soll das sein? er ist keine unabhängige Behörde, er definiert sich auch nicht als unabhängige Behörde, er ist eine weisungsgebundene Behörde des Bundesministeriums Ja, aber es für ist keine Inneres parteipolitische Organisation. und Heimatschutz und die Fachaufsicht für das übernimmt das Bundesministerium für Inneres und Heimatschutz, vertreten durch die Bundesministerin für Inneres und Heimatschutz, nennt sie Faeser. Die Mitarbeiter im Verfassungsschutz sind parteipolitisch bestellt. Der Vizepräsident ist ein ehemaliger Mitarbeiter von Bundeskanzler Gerhard Schröder, SPD. Der Vorsitzende ist ein Kandidat und Funktionär der CDU. Das hat nichts mit unabhängigem Beamtentum zu tun. Der dritte Punkt. Sie gehen hierher und sagen, wo kommen wir hin? Wo kommen wir hin, dass wir deutschen Verwaltungsbeamten verbieten, sich parteipolitisch zu engagieren?
Na, selbstverständlich verbieten wir den Mitgliedern des österreichischen Verfassungsgerichtshofes die parteipolitische Agitation. Ja, natürlich. Na, selbstverständlich. Ja, und solange sich eine Behörde wie der deutsche Verfassungsschutz aufschwingt, unabhängige Gutachten ex cathedra förmlich richterlich bestätigend zu verurteilen und solche Typen wie Sie auch daran glauben, dass ein Urteil dahinter liegen würde, muss man besonders sorgsam anwenden auf eine solche Behörde, von der die Mehrheit der Deutschen ausgeht, sie spricht nur die Wahrheit. Das ist ja das hauptsächliche Problem. Wer im Übrigen eine SED-Nähe hat zu den Linken und ein Funktionär der Linken ist der Präsident des Thüringer Vergleichen Sie jetzt die SED mit den NS-Zeit? Ich weiß nicht, wie Sie wieder auf NS kommen. Aber es geht bei der AfD um Rechtsextremismus. Haben Sie eine besondere... Ich habe Sie auch nicht unterbrochen. Ja, Sie haben so, folgender Punkt. Ich bin nur nicht auf einem Auge blind. Und das ist das Hauptproblem dieser gesamten Debatte. Am Ende sage ich Ihnen eins, diese Verbotsdiskussion, diese rechtsextremistische Einschätzung des sogenannten des Verfassungsschutzes wird der AfD am Ende nur helfen. Weil, schauen Sie, wir haben ja einen Vergleichsfall. Vor 2 Monaten hat man den aussichtsreichen Präsidentschaftskandidaten in Rumänien verbieten wollen. Kennen Sie das Ergebnis von vorgestern? Der andere, der noch schlimmere, ist mit 40% durch die Decken gegangen. Das Volk lässt sich nicht gängeln von Bevormundern und Zensuren. Am Ende spricht das Volk Demokratie, ja, so wie in Wien, gell? Und nicht einzelne Abgeordnete. Das genauso wie Sie. Na, aber bei dem Punkt, einen Satz erlauben Sie mir noch. Dieses ständige Herunternivellieren von Demokratie, indem Sie mit dem Abzug der Wahlbeteiligung Menschen, die gewählt worden sind, die demokratische Legitimation abzusprechen, bedeutet, dass die von Ihnen neuerdings nach den Grünen verehrten, zum Beispiel in Österreich nur mehr 1,5% haben und die Parlamentshürde nicht einmal schaffen, aber dennoch in der Regierung 30% mitbestimmen, bedeutet, dass die Grünen nicht im österreichischen Parlament werden, bedeutet, dass die 20%-Partei ÖVP in Realität nur mehr 10% hat, aber den Kanzler stellen will und ändert nichts an der Tatsache, dass der zweitgrößte Stimmenanteil in Deutschland an die AfD gegangen ist in netto und in Österreich der stärkste Stimmenanteil an Alles der klar, FPÖ. gut. Also, Sie haben mich vorher aufgefordert, Ja. nachzuweisen, warum Völkische Maximilian Aussage, Krah, genau, ja. wunderbar. Also, Maximilian Krah ist so rechtsextrem, dass er von der AfD sogar Auftrittsverbot bekommen hat und Marine Le Pen gesagt hat, sie will die AfD nicht in der eigenen Fraktion haben auf Europaebene, weil ihm dieser Mann zu rechts ist. Warum? Was sagt er? Er sagt, ich werde nie sagen, dass jeder, der eine SS-Uniform trug, automatisch ein Verbrecher war. Maximilian Krah ist also der Mann, den Sie unterstützen, lieber Herr Kross, für den Sie Wahlkampf gemacht haben, der sagt, nicht jeder SS-Mann sei automatisch ein Verbrecher gewesen. Na was denn sonst waren die Aufseher in den Konzentrationslagern als Verbrechern, Herr Kross? Na was denn sonst? 80 Jahre, wir haben vor kurzem die Befreiung von Dachau und Mauthausen gefeiert, wo die FPÖ übrigens ausgeschlossen ist aus gutem Grund, weil sie rechtsextrem ist, Herr Kross. Und Sie setzen sich hierher und besitzen die Frechheit, nachdem Sie Wahlkampfreden für die AfD in deutschen Bierzelten halten und für die FPÖ in Österreich, zu sagen, was ist das Problem mit Maximilian Krah? Ich erwarte mir von Ihnen Distanzierung jetzt zu Maximilian Krah, nachdem Sie offensichtlich nicht gewusst haben, was für ein Typ der ist. Aber ich kann nur hoffen, dass Sie spätestens jetzt, wo Sie wissen, dass der solche Aussagen macht, und ich kann Ihnen 1000 solche Aussagen von AfD-Leuten bringen, in Zukunft nicht mehr in den Bierzelten der AfD auftreten und sich bezahlen lassen von dieser rechtsextremen Truppe. Und ich kann nur hoffen, dass Sie von einem Maximilian Krah jetzt explizit Abstand nehmen und hier sagen, ja, ich möchte mit der Person nichts zu tun haben. Es ist folgendes Problem eingetreten, dass Sie binnen von 2 Minuten eine Google-Recherche gemacht haben, ohne wieder die Unterzeilen zu lesen. Aha. Erster Punkt, wie so oft. Also, ich habe nie für den Maximilian Krah Wahlkampf gemacht. Ich weiß nicht, woher Sie das nehmen. Für die AfD haben Sie Wahlkampf gemacht. Aber nicht für Er Maximilian ist Teil der AfD. Aber nicht für die AfD wurde in der Gesamtheit als rechtsextrem bezeichnet. Verstehen Sie das jetzt endlich? Herr Bormener, Sie können sich es nicht Herr mehr Bormener, aussuchen. Mit Höcke will ich nicht, sondern mit Alice Weidel Sie schon. treten mit Grünen auf, treten Sie dann Nein, gleichzeitig ich mit trete Lena nicht mit Schilling Grünen auf? auf. Also Entschuldigung, Nein, du ich nicht trete mehr, nicht Verzeihung. mit Gut, Sie Nein, haben die Grünen abgeschossen. Stopp. Herr Kross, Sie werden von mir in den letzten 8 Jahren keine einzige parteipolitische Äußerung hören. Keine
Einzige. Sie Ich werden war immer noch laut. nie in den letzten Sie 8 werden Jahren. immer laut. Ich werde immer laut, wenn es um Nazis geht. Nein, Da Sie haben werden immer vollkommen laut, weil Sie sind. Sie glauben im Recht zu sein. 80 Jahre Hören Sie nach mir zu. der Nazi-Diktatur Hören sitzen Sie mir hier zu. und verteidigen einen Hören Verbrecher. Sie mir zu und Sie werden etwas lernen. Ja. Konrad Adenauer, großer deutscher Kanzler, Nachkriegskanzler, und Krah hat ihn zitiert in diesem Corriere della Sera-Interview, sagt in einem Brief, dass er selbstverständlich nicht jeden, der eine deutsche Uniform getragen hat, gleichsam als Verbrecher bezeichnen will. Weil sonst müsste Josef Ratzinger, den Flakhelfer, der eine NS-Uniform getragen hat, auch als Verbrecher Es ging um die bezeichnen. SS, nicht Sonst um die... müsste ich Leopold Herr Groß. Wagner, Landeshauptmann von Kärnten, der bei der SS war, selbstverständlich den Sozialdemokraten, den großen Kärntner Sozialdemokraten, als Verbrecher bezeichnen. Ja, natürlich. Den großen Landtagspräsidenten Franz Wegert, Waffen-SS, Ja, selbstverständlich. als Verbrecher. Na, was denn sonst? Ja, na, Herr Dr. Bornmena, das Problem bei der ganzen Geschichte ist, dass die SS und auch die SA und die gesamten Organisationen Verbrecherorganisationen Na, waren, bitte. Einzelstufende, aber man dennoch mit Blick auf die einzelnen Mitglieder historisch verbrieft immer differenziert hat, ob Menschen an Kriegsverbrechen oder Verbrechen des Nationalsozialismus beteiligt Ja, wurden krass. oder bei reinen, hören Sie mir zu, oder bei reinen Einheiten der Kriegsführung waren. Dass der Krieg per se ein Verbrechen ist für mich vollkommen Wie klar. bitte? Dass die Verbrechen des Nationalsozialismus eines der größten Verbrechen der Menschheitsgeschichte sind, ist für mich auch klar. Aber dass wir unterscheiden, beispielsweise zwischen dem Flakhelfer Josef Ratzinger, NS-Uniform, späterer Papst Benedikt oder Franz Wegert oder Christoph Klauser, Finanzlandesrat in der Steiermark, SPÖ, Landeshauptmann Wagner, Landtagspräsident Wegert und Gründerväter der Mit Republik. jeder da in der Sendung verteidigen. Ich Und, hoffe, nein, in keinster Weise. In keinster Weise. So, das ist der erste Punkt. Der zweite Punkt ist, man kann über den Max Krah wahrscheinlich viel denken. Man kann sagen, er ist ein Opportunist oder Heuchler, was auch immer. Aber ich bin mir, tun Sie, feel free. Aber man kann sicher nicht behaupten, dass dieser Mensch rechtsextrem ist. Das möchte ich Herr Ihnen Groß, auch er bei hat dieser gesagt, Gelegenheit sagen. nicht jeder auch SS bei dieser Gelegenheit, Sind Sie verrückt? Auch Was, bei wenn nicht dieser, Rechtsextremist auch ist? bei dieser Gelegenheit möchte ich Ihnen das sagen, dass ein differenziertes Geschichtsbild zu einzelnen Personen Was heißt des das? damaligen, Herr Groß, des damaligen Regimes... Schauen Sie mich an. Ja. Schauen Sie mich an. Ja. In Bezug auf den Nationalsozialismus, in Bezug auf die Gräueltaten der Nazis, in Bezug auf die unglaublichen Verbrechen, die den Juden, den Homosexuellen und Andersdenkenden angetan wurden, gibt's kein differenziertes Geschichtsbild, lieber Herr Groß. Und ich bin nicht der Meinung, dass wir auch noch darüber diskutieren sollten, ob Leute, die Teil der SS waren, vielleicht doch nicht so schlimm waren, weil sie sich ja nicht ausgesucht haben. Also, dass Sie das im Jahr 2025, wenige Tage nach dem Gedenken der Befreiung der Konzentrationslager, des größten Verbrechen der Menschheitsgeschichte, sich hierher setzen und sagen, wir brauchen ein differenziertes Geschichtsbild, ist genau der Grund, warum die AfD als völkisch eingestuft wird, als rechtsextrem und verboten werden soll. Und mit den Äußerungen, Herr Groß, werden Sie nicht lange auf Sendung bleiben können. Das sage ich Ihnen jetzt auch. Sie müssen aufpassen, dass Sie nicht... ich weiß, man kann schon tolerant sein, aber sich zu sagen, in Bezug auf die Gräueltaten des Nationalsozialismus braucht man ein differenziertes Geschichtsverständnis. Haben Sie gerade hier gesagt? Zu einzelnen Personen. Und ich habe Ihnen 3 Personen genannt. Klauser, Wagner, Wegert. Und ich möchte Ihnen noch eine Person nennen. Die letzte Person. Schauen Sie beispielsweise Graf Klaus Schenk von Stauffenberg. Offizier der deutschen Wehrmacht, SS. Was war er? Ein Verbrecher natürlich. Sehen Sie, ich glaube, er ist ein Held. Ja, aber dann unterscheiden wir uns. Ich glaube, dass der Hitler-Attentäter, der Europa von Hitler befreien wollte, ein Held ist. Und daher gibt es für Graf Stauffenberg Kasernen, die seinen Namen tragen, Gassen, die seinen Namen tragen, deutsche Gedenkfeiern, die seinen Namen tragen und deutsche Einheiten der Bundeswehr, die seinen Namen tragen, weil er ein Märtyrer für die deutsche Menschlichkeit in einem grauen Zeitalter war. Und er hat eine Offiziersuniform der deutschen Wehrmacht aber nicht der SS. gefunden. Aber nicht der SS. Schauen Sie es an, vielleicht finden Sie einen Orden. Okay, jetzt NSDAP-Mitglied, hochrangiger Nationalsozialist. Hochrangiger Nationalsozialist. Okay, wir werden da jetzt keine Geschichtsstunde Im Staat einlegen. des Führers Kurze und Verbrechers. Werbepause, dann kommen wir zurück Stauffenberg und war dann ein Held. wechseln wir Und nach den Österreich. bezeichnen- Ja, schönen guten Abend. Willkommen zurück mit Sebastian Bornmeder und Gerald Groß. War sehr hitzig die letzte Runde. Wir wechseln nach Österreich, wir bleiben aber bei der FPÖ. In dem Fall ist die FPÖ nämlich heute aufgetreten, hat eine Pressekonferenz gegeben unter dem Titel Corona-Aufarbeitung. Sie will jetzt über 897
27 parlamentarische Anfragen einbringen an unterschiedlichste Ministerien, um das Corona-Thema aufzuarbeiten. Die ÖVP meint schon, die FPÖ würde jetzt aus Frust versuchen, die Verwaltung lahmzulegen. Was ist von der Aktion zu halten? Also grundsätzlich mal fände ich es wichtig, dass die FPÖ eine Rechtsextremismus- und Neonazismus-Aufarbeitung macht, weil ich glaube, dass jede Partei 80 Jahre nach den Schrecken des Nationalsozialismus berufen ist, ganz genau aufzuarbeiten, was in Österreich passiert ist und wo es Verflechtungen auch zur eigenen Partei geben könnte. Und wenn ich mir so anschaue, und ich habe mir das sehr genau angeschaut, was für Einzelfälle wir in den letzten Wochen und Monaten gehabt haben, zum Beispiel den verurteilten wegen NS-Wiederbetätigung Kandidaten auf der Liste der FPÖ in der Donaustadt, oder die NS-Devotionalien, die in dem Haus vom Büroleiter des Nationalratspräsidenten gefunden wurden. Oder der Spitzenkandidat der FPÖ Hohenberg, der bereits vor der Angelobung als Gemeinderat auf sein Mandat verzichten musste, weil der mehrfach vorbestrafte Mann nach dem Verbotsgesetz und wegen Verhetzung zu einer teilbedingten Strafe verurteilt nicht rechtskräftig wurde. Also wir sehen immer und immer wieder das Gleiche. Und deswegen glaube ich, die FPÖ würde der österreichischen Demokratie und der österreichischen Gemeinschaft den größten Gefallen tun, wenn sie sich einmal mit ihren eigenen braunen Flecken beschäftigen würde und mit der Frage des Rechtsextremismus innerhalb der FPÖ und das ordentlich aufarbeiten würde und eine ordentliche Historikerkommission einsetzen würde, dann glaube ich, wäre ihr gedient. Jetzt zum Thema Corona. Ich finde es seltsam. Die FPÖ hat ein Instrument mit 28% ausgestattet im Parlament, nämlich den sogenannten Untersuchungsausschuss. Und den verwendet sie nicht für die Corona-Aufarbeitung, sondern um irgendeine Rauchbombe in Richtung Bildnercheck zu werfen, von der wir alle wissen, dass er Plätzen ist und nichts dabei rauskommen wird. Nur um die ÖVP anzuschweinen, wie es so schön in FPÖ-Diktion heißt. Statt dieses Instrument zu nutzen, um, so wie von mir gefordert, so wie von der FPÖ versprochen, einen Corona-Untersuchungsausschuss zu machen, was wirklich sinnvoll und notwendig wäre, macht sie was? Sie tut's extra nicht. Sie kündigt zwar an, Herbert Kickl hat heute gesagt, ja, könnte sein, dass wir irgendwann einmal einen Corona-Untersuchungsausschuss machen, aber ich frage, warum warten? Warum macht man lieber 800 Einzelanfragen, von denen wir jetzt schon wissen, das dazu führen wird, dass die mindestens 3 Monate lang mal in der Bearbeitung sind, weil so lange ist Zeit, um eine Anfrage zu beantworten, von der wir wissen, dass ganz viele dieser Bestandteile nicht unter das Interpellationsrecht fallen und die Ressorts sagen werden, sorry, ist nicht mein Zuständigkeitsbereich, sorry, ist nicht gedeckt vom Interpellationsrecht und so weiter. Was soll da an Substrat rauskommen, frage ich Sie. Und das ist genau das, was ich meine. Die FPÖ nutzt das Schwert, das sie hat, nicht um in die Wunde zu stechen, die Corona heißt, sondern sie lähmt den Beamtenapparat und wundert sich, wenn dann die Regierung mehr Mitarbeiter braucht, um die schwachsinnigen Anfragen der FPÖ zu beantworten. Das möchte ich dazu sagen. Also grundsätzlich ist es das Anfragerecht einer Oppositionspartei wichtig und wertvoll. Aber wenn man so vorsätzlich, meiner Meinung nach, schandhaft damit umgeht, indem man nicht den Corona-Untersuchungsausschuss macht, der genau dafür da wäre, um etwas zu untersuchen, sondern 800 Anfragen ausfetzt, von denen der Großteil wahrscheinlich nicht einmal unter das Recht fällt der Anfragebeantwortung, dann frage ich mich, wem ist damit genutzt, außer der FPÖ? Und das finde ich wirklich schändlich, weil ich glaube, dass die Menschen... Es ist natürlich eine PR-Aktion, es ist natürlich Sand im Getriebe der Regierung, aber das ist keine konstruktive Opposition. Wenn die FPÖ endlich einmal was Sinnvolles machen möchte mit den zig Millionen Euro an Steuergeldern, die sie von uns bekommen, mit den unglaublich fett ausgestalteten Gehältern, die sich Herbert Kickl, Christian Hafenecker und so weiter gönnen, dann sollten sie sich einmal wirklich selber um die Aufarbeitung der Corona-Geschichte kümmern, und zwar in einen gut vorbereiteten, gut orchestrierten Corona-Untersuchungsausschuss. Aber 800 Papierlen schreiben und an irgendwelche kleinen Beamten zu schicken und die dann raussuchen müssen irgendetwas, das ist niederträchtig und es ist meiner Meinung nach wirklich das Gegenteil von konstruktiv. Und damit beweist die FPÖ halt wieder mal, jede Stimme an die FPÖ, ob in Wien oder im Bund, ist eine weggeschmissene Stimme, weil sie sich nicht konstruktiv einbringen, sondern nur die Demokratie schädigen. Immer und immer wieder. Also zu Ihrer ersten Einleitung, die Corona und die Frage nicht betroffen hat, sondern auf den Nationalsozialismus und Rechtsextremismus gegangen ist. Ich kann Ihnen die reine Nettozahl sagen. Die meisten Nationalsozialisten nach 1945, im Übrigen auch Hochgrad-Nationalsozialisten, waren bei SP und ÖVP zu finden. Vollkommen wertfrei. Es gibt im Übrigen aus beiden Parteien Berichte bis zu dem NS-Arzt Groß, der SPÖ-Mitglied war und dann noch das große goldene Ehrenzeichen der Republik Österreich was mit ihm bekommen. Nein, in keinster Weise. Er wird mit SS geschrieben, ich mit SZ sinnigerweise. Warum eigentlich SZ? Das weiß ich nicht. Das ist nicht deutsch, oder? Nein, es dürfte ungarisch oder so, Ja. burgenländisch sein. Sagen Sie gar keine echte Österreicher, oder was?
Zumindest bin ich mehr Österreicher als einer, der extra aus Chile kommen muss, dass er da ist. Also ich bin zumindest nach dem altösterreichischen Gedanke wahrscheinlich mehr Österreicher als irgendein Bananenklauber aus dem Land des Herrn Pinochet. Aber okay, nein, kommen wir wieder zur Diskussion. Ich bin ein echter Österreicher. Keine Beschimpfungen hier. Ja? Genau. Keine Beschimpfung. Also, stelle ich nur fest, die meisten Nazis waren meistens bei SP und ÖVP. Zweiter Punkt. Schauen Sie, der FPÖ das Werkzeug der parlamentarischen Anfrage abzusprechen, währenddessen beispielsweise im gleichen Zeitraum die Grünen 1600 Anfragen einzubringen und das nicht anzuprangern, das halte ich auch für unanständig. Also ich war selbst Parlamentarier, ich weiß, Sie waren parlamentarischer Mitarbeiter, Sie haben die parlamentarischen Anfragen klopfen müssen, ich habe es unterschrieben. Das war das Recht des Parlamentariers, über parlamentarische Anfragen zu den Verschwendungsorgien einer Regierung zu kommen. Ich halte daher die 827 parlamentarischen Anfragen an die Regierung zu Corona, zu den Ausgaben, COFAG-Förderungen, da kommen sie nämlich hin, zu den einzelnen Beschaffungsschritten, zur Impfpflichtdebatte etc. für im Übrigen genau das richtige Mittel, um einen Untersuchungsausschuss vorzubereiten, weil du in Wahrheit im Vorfeld bereits damit sehr viele Informationen bekommst. Unter anderem hat diese Regierung oder diese FPÖ, die sie mit fetten Gehältern etc. bezeichnen als Oppositionsparteien, gerade festgestellt, mit parlamentarischen Anfragen, dass er sich bei der derzeitigen österreichischen Bundesregierung, die sie so verteidigen, die Regierung heißt, die mit dreifach größeren Ministerkabinetten agieren muss, als alle Vorgängerregierungen zusammen zuvor. Ich sage es nur, mittlerweile zwischen 40 und 50 politische Offiziere und Kommunikationsabteilungen. Ich kann mich erinnern, wie wir beim Herbert Haupt angefangen haben, waren wir 13 im Ministerkabinett. Ich möchte Ihnen nur sagen, 13 Personen waren wir im Jahr 2000, mittlerweile so war auch die Leistung. 40. Genau so war die Leistung. Kinderbetreuungsgeld, Pflegegeld, nicht einmal das bringen zusammen. Jetzt schneiden Sie das Pflegegeld zusammen. Jetzt schneiden Sie das Kinderbetreuungsgeld zusammen. Nein, können wir gerne reden. Jetzt kürzen Sie das Kinderbetreuungsgeld. Der Haupt hat es eingeführt. Jetzt kürzen Sie das Pflegegeld. Der Haupt hat es erhöht. Nicht das Kindergeld eingeführt. Naja, was wären sonst? Wir hatten 2002 diese Regierungsvorlage vorbereitet. Das Bundesministerium für Soziales, Konsumentenschutz und Generationen. Herbert Haupt. Na, wer war's denn? Haben Sie eine andere Idee? Sinor? Ich kann es Ihnen sagen. Googelt er wieder mit seiner Schweizfuß. Das ist ja unfassbar. Ja, ich muss geht immer flach wie Holland. Glatt wie eine Glatze. Wie ein ist kein schrecklich. So. Sie kommen da mit irgendwelchen Fabulierungen daher. Und wissen Sie, was die FPÖ in den parlamentarischen Anfragen auch herausgefunden hat? Dass diese Regierung die größte Dienstwagenflotte der Zweiten Republik hat. So schöne große Simmer. 1955 wurde das Kindergeld eingeführt, okay? Sie Narr. Sie Narr. Okay? Haben Sie einen Vogel? Nein. 1955. Haben Sie einen Vogel? Nein. Entschuldigung, ganz kurz. Wie kommen Sie auf die blöde Idee, dass 1955 das Kinderbetreuungsgeld eingeführt wurde? Die erste Kinderbeihilfe. Ob Sie das Kinderbetreuungsgeld nennen oder Kinderbeihilfe oder Familienzuschuss, ist vollkommen blunzen. Das Kinderbetreuungsgeld ist ein eigenes Kinderbetreuungsgeldgesetz und wurde 2002 und 2003 als Rechtseinspruch, dafür, dass Sie Kindergeld mit Ihrer Familie kriegen, sollten Sie sich dafür interessieren, für Ihre minderjährigen Pampalatsch. Das war ein epochaler Fortschritt. Nein, vorher haben sie eine Kinderbeihilfe Schleiße gekriegt. Jetzt gibt es das Kinderbetreuungsgeld. Das ist ein epochaler Schritt. Was ist 1945? Sie verwechseln das mit dem Mutterkreuz. Okay, bevor das jetzt ausartet. Das muss man verstehen. Sie leben ständig in der Zeit. Also, die größte Dienstwagenflotte. Dicke BF7 BMW, dicke Audi 8, alle gepanzert, alle in L. Leasingraten, alle durchschnittlich 1700 Was werden die Schwarzen? Dem armen Sepp Schellhorn, Ihren Freund, einen kleinen X5, kein X7, keinen X7, einen X5. Aber was fährt denn der Herr Schellhorn? Ha? Sie Wappler, was war denn? Ein X7 fährt er. Weil ihm der 8,6 zu klein war. Ja, weil er seine Kochtöpfe nicht unterbringt, hat er eine 8 gekriegt. Hätte er sich einen Wohnwagen genommen, könnte er mit der Würstelbude durch Österreich umfahren, würde er mehr einen Dienst an der Allgemeinheit liefern, als als Entbürokratisierung Staatssekretär im Außenministerium. Da genieren Sie sich wie ein Bettbrunzer, gell? 55er Kinderbetreuungsgeld Einführer. Sie haben unfassbar. So, weiter. Okay, also, es ist so schwierig. Er verwechselt das Kinderbetreuungsgeld mit dem Mutterkreuz. Nein, es ist ja entsetzlich bei dem. Hast du jetzt noch was zum Thema Corona zu sagen? Wäre es nicht sinnvoller gewesen, einen Corona-Urschuss einzuführen, als der jetzt... Ich halte diesen Untersuchungsausschuss zu Pilnacek, der in Wahrheit ja nur der Schuhhebel ist, und zu diesen ganzen Postenbesetzungen,
im Innenministerium zu kommen, halte ich für sehr wesentlich. Das Innenministerium, das haben wir gesehen, ist offenbar der Diamant in der Krone der ÖVP. Alles hat sich um das Innenministerium gedreht. Die ÖVP wollte der FPÖ das Innenministerium nicht geben. Sie wollte der SPÖ das Innenministerium nicht geben. Sie wollte ums Verrecken das Innenministerium nicht hergeben. Das heißt, was hat die ÖVP in diesem Innenministerium zu verbergen? Daher halte ich das für absolut notwendig, dass man hier in das Innenministerium hineinleuchtet, im Wege des sogenannten Pilnacek-Skandals. Ja, ich würde gerne wissen, wozu braucht die Marlene Schwarzenegger ein Auto mit fast 500 PS? Warum müssen wir das bezahlen, Herr Groß? Weiß ich nicht. Ich bin kein Automechaniker. Ach so, Sie sind kein Automechaniker. Ich weiß nicht, ob der X5 500 PS hat. Ja, ich lese das. Wie kommen Sie darauf, dass ein X5 Ich lese 500 PS hat? Damit die beiden Politiker nicht zu spät zu Terminen kommen, sind die Wo lesen Sie das? in einer Zeitung. In was für einer? Nein, also jetzt hören wir auf. Ja, das sagen Sie mir. Nein, jetzt hören Sie auf. Sie können doch nicht jede Eine Quellenangabe. Sie können doch nicht jede Quelle delegitimieren. Eine die Sie irgendwo Quellenangabe. finden. Ja. Geben Sie eine Quellenangabe. Das ist heute, hat das geschrieben. Naja. Na was? Naja. Na, ist eine Zeitung, Naja, entschuldige. naja, naja. Aber ich finde das sicher auch bei Ö24. Ja, den Nein, Bericht das über die nicht, Insel. Na, ganz weil die sicher. schreiben nicht so einen Topfen. Ja? Also entschuldige, ich lese fast ausschließlich Also, Ö24. Also der X5 ist um 2 Nummern kleiner als der A8 oder der X7. Also, Okay. gut, Herr Gross, dann nehmen wir das. ÖVP Okay. nimmt Dienstautoaffäre bei FPÖ ins Visier. Die wäre. Okay? Ja, und die wäre, lieber Herr Gross. Ja. Sie, kleines Das wäre Handfußball. das gut. Foto vom Okay. Stephansplatz, wo Sie ich glaub, die Einsatzvorsorge des österreichischen Die ÖVP, Live-Recherche will nun den Kickel-Mastermind Reinhard Teufel vorladen. Ja. Er hatte als Kickels Kabinettschef im Ja. Innenministerium ein eigenes Fahrzeug exklusiv zugewiesen Hab ich bekommen. auch gehabt. Das sei ungewöhnlich. Sie haben ein eigenes Fahrzeug. Ja, ein Audi Sie- A6. Sie Ich habe 24 Stunden als gearbeitet, Sekretär? 7 Tage die Woche. Ja. Ich habe Vertretungstermine übernommen. Zudem habe Teufel von Jänner 2018 bis Mai 2019 mit dem Dienstkraftzeug insgesamt 95.000 Kilometer zurückgelegt. Ja, und jetzt erwarten Sie sich von einem Clubobmann des Niederösterreichischen Landtags, dass er 90.000 Kilometer Wann im hat Jahr der alleine fährt. Entschuldigen Sie. Wann hat der Und dann haben wir das Okay. die gleiche Theater wie vor 40 wie Jahren, war dass ein das? ÖVP-Politiker Okay. übermüdet gegen einen Zug gefahren ist und tot worden ist. Ach so, ja, stimmt. Der Entschuldigung, Heiner war ja dass auch ein übermüdet. Politiker einen Chauffeur Ja, hat ja, und der ja. Auto Okay. ist Ja, für mich ja, was ja. ganz Ich glaube, wir Normales. bringen jetzt ein bisschen Aber ich Ruhe, wir brauche bringen ein bisschen ja Ruhe in die kein Diskussion. Bänkli Ja, dafür, Ruhe in die guter Mann. Diskussion. Haben Sie Machen wir eine ganz kurze Werbepause. Dann kommen wir gleich zu. Läuse. So, schönen guten Abend, willkommen zurück. Großes Finale mit Sebastian Bonmena und Gerald Gross. Das war heute ein sehr hitziges Duell, Ja. muss man sagen, aber gut, heiß hergegangen. Schauen wir, ob es beim letzten Thema auch noch einmal so wild wird hier im Studio. Wir sprechen über das Budget. Über 6 Milliarden muss die Regierung einsparen. Da werden jetzt immer mehr Details bekannt, wie auch die Ministerien einsparen müssen. Schon vergangene Woche sind die Details zur Pensionsanpassung präsentiert worden. Diese Woche ist bekannt geworden, dass eben auch, ihr habt euch da jetzt schon heftig ausgetauscht, bei der Familienbeihilfe eingespart wird und die Valorisierung künftig nicht mehr stattfinden soll, also sprich die automatische Erhöhung um die Inflation. Wird da an den falschen Stellen gespart derzeit? Definitiv. Ich halte es für eine Schweinerei sondergleichen und ich frage mich, warum die SPÖ überhaupt in dieser Regierung ist, wenn sie es nicht einmal verhindern kann, dass bei den Familien und Kindern gespart wird. Wozu haben wir Andreas Babler unterstützt und seine Partie, wenn sie jetzt bei den Pensionisten, bei den chronisch Kranken, bei den Kindern und bei den Familien einsparen? Während ich gleichzeitig lese, bei Ö24 übrigens, dass die Erste Bank so viel Geld Cash rumkugeln hat, weil sie keine Abgaben leisten müssen, dass sie in Polen auf Einkaufstour ist gehen können. jetzt? Nein, ich finde das von... Nein, Entschuldigung. Der Heilige Geist? Nein, ich bin immer schon Haben wir uns irgendwie auf den vollkommen Kopf gefallen? unabhängig davon, welche Partei. Nein, es gibt ein paar gute Sachen, die hier passiert sind, über die möchte ich auch noch reden. Aber ich möchte am Anfang schon eines sagen. Ja. Als Vater von 2 kleinen Kindern, als jemand, der weiß, auch aufgrund dessen, was meine Menschen in meiner Nachbarschaft erleben, wie wichtig es ist, dass gerade bei den Sozialtransfers, gerade beim Kinderbetreuungsgeld, gerade bei Sozialleistungen, die jetzt valorisiert wurden, was, wie meine Frau richtigerweise vor kurzem gesagt hat, die einzige sozialpolitische Errungenschaft der letzten Regierung war, dass sie die Valorisierung der Sozialleistungen durchgesetzt hat. Das war Johannes Rauch, da kann man ihm wirklich einen Orden verleihen. Und dass ausgerechnet eine SPÖ-Regierung jetzt daherkommt und bei den Pensionisten Kürzungen vornimmt und bei den Kindern und Familien Kürzungen vornimmt, ist eine Frechheit sondergleichen. Bruno Kreisky rotiert im Grab und könnte damit wahrscheinlich mehr Energie erzeugen als alle Windkraftwerke zusammen. Und das ist das, was mir wirklich auf die Nerven geht. Und die Kritik muss sich die SPÖ gefallen lassen. Und ich bin gespannt, ob sie diese interne Kritik, weil ich höre von vielen, vielen Sozialdemokraten, denen es genauso geht wie mir, die jetzt sagen, also wenn ihr das wirklich durchboxt, dann habt ihr unsere Stimme zum letzten Mal bekommen. Auf der anderen Seite
Es sind ein paar Sachen, gerade wenn wir über das Thema Mobilität reden, gerade wenn wir darüber reden, mit welchen Maßnahmen der Klimabonus, der abgeschaffte, kompensiert wird. Eine Verdreifachung des Pendler-Euros, eine Anhebung des Negativzuschlags für Pendler mit geringem Einkommen, eine steuerfreie Arbeitnehmerprämie für bis 1.000 Euro, eine Anhebung der Basispauschalisierung von Betrieben, das betrifft genau Leute wie uns, von 12 bis auf 15%. Und eine Anhebung des Stiftungseingangssteuersatzes, was ich gut finde. Zwar nur von 2,5 auf 3,5, ich finde, man sollte auf 20% anheben, aber das sind ein paar wirklich gute Maßnahmen, die diese Bundesregierung jetzt gesetzt hat, die ein bisschen was abfedern. Aber es ändert nichts. Jeder einzelne Euro, der einem Kind, einer Alleinerzieherin oder einer Pensionistin geraubt wird und bei den Banken bleibt und bei den Großkonzernen, ist ein Versagen der SPÖ in dieser Regierung. Und das muss man ganz offen ansprechen. Also, gut, weil Sie sagen, die Regierung hätte teils etwas Gutes gemacht und am Negativen ist nur die SPÖ schuld. Ich möchte Sie erinnern, für den Mehrheitsbeschluss im österreichischen Nationalrat die kalte Progression wieder einzuführen, die Familienbeihilfe zu kürzen, den Kinderbetreuungsbeitrag zu kürzen, das Kinderbetreuungsgeld zu kürzen, die Studienbeihilfe zu kürzen, das Schulstartgeld zu kürzen, den Familienbonus zu kürzen, das Reha-Geld zu kürzen, das Wiedereingliederungsgeld zu kürzen, das Umschuldungsgeld zu kürzen, die Heim- und Fahrtkostenbeihilfe zu kürzen, die ORF-Gebühr bei 250 Euro als Zwangsgebühr beizubehalten, bei den Pensionisten mit 250 bis 400 Euro hineinzuschneiden, wie es der Herr Ludwig macht, ab 1. Juni. Der Herr Ludwig? Die Tabaksteuer der hat sich abgesegnet, die Tabaksteuer in Wahrheit in die Höhe zu treiben, die Glücksspielsteuer in die Höhe zu treiben. Na, die armen Glücksspieler. Ja, oh nein, wenn einer Lotto spielt, ist er ja kein Verbrecher. Ja, er wird auch nicht in Häfen gesteckt. Wenn er Fußballwetten macht, ist er ja auch kein Verbrecher. Er wird ja auch nicht in Häfen gesteckt. Ja, so ist es. So, aber dass er mehr zahlen muss, ist eine Sauerei und fürs Rauchen ist auch eine Sauerei. Aber dafür ist nicht nur die SPÖ exklusiv zuständig, sondern die NEOS und die ÖVP stimmen mit. Mich wundert, dass sie nur die SPÖ kritisiert haben. Was ist mit den NEOS oder Weil die ÖVP? SPÖ als einzige von denen sich sozial nennt, Herr Groß. Und deswegen habe ich natürlich eine andere Erwartungshaltung. Deswegen wundert es mich, dass sie so brav dann NEOS und ÖVP unterstützen. Aber wessen Brot ich fresse, dessen Lied ich singe. Also was jetzt? Von wem wird jetzt gerade bezahlt? Wahrscheinlich von allen drei. Na, sehen Sie. So. Wunderbar. Ja, Sie Kollaborateur des Wahnsinns. Also, und der nächste Wahnsinn ist, dass diese Regierung, und da gebe ich Ihnen vollkommen recht, die Banken, von denen sie noch 5 Milliarden bekommen sollte, sie schont. Und jetzt sage ich Ihnen, was die FPÖ vorhatte. Okay? Die FPÖ wollte die 5 Milliarden von den Banken haben. Die FPÖ wollte die Valorisierung der Sozialleistungen nicht aussetzen. Die FPÖ wollte nicht die Pensionen kürzen. Die FPÖ wollte den ORF-Beitrag abschaffen, ohne Wenn und Aber. Die FPÖ wollte eine bessere Finanzierung durch Bürokratieabbau in der Umsetzung von 799 Punkten des österreichischen Rechnungshofs, wo Milliarden Euro drinnen liegen. Das alles wollte die FPÖ. Aber weil Sie und Ihre Freunde wie der Herr Stocker und der Herr Babler und die Frau Meindl-Reisinger Antidemokraten sind, haben Sie eine Koalition gegen die FPÖ gebildet und verrecken jetzt an ihrer eigenen Politik. Das Problem ist nur, das Volk verreckt mit. Ich sag's nur bei der Was war daran nicht demokratisch? Ja, schauen Sie, ich sehe zum Beispiel, wenn wir ja gerade, reden zwar heute nicht über Wien, aber wie sehr ich anerkenne, dass Ludwig mit 39,5% im Übrigen in Nettostimmen das schlechteste Ergebnis der Sozialdemokratie seit 45, 80.000 Stimmen. Aber immer noch doppelt so viel. 80.000 Stimmen verlieren. Ja, aber ich sag's mal, 80.000 Stimmen verlieren. Beim nächsten Mal liegt dahinter Dominik. Ja, es ist so. Erkenne ich an, dass er den Bürgermeisteranspruch hat. Na, den Kanzleranspruch bei Herbert Kickl haben Sie nie anerkannt. So, der hat nur 28 und nicht 49. Wo ist denn die Grenze, wo man einen Anspruch hat? 39,5, auch nicht 49. 39 ist ja aber... Wo ist die Anspruchsgrenze, wo man Anspruch hat? 21, 25, 29? Dort, wo es mir gelingt, eine Koalition und damit eine Mehrheit zusammenzubekommen oder nicht. Wenn Herbert Kickl so sehr im politischen stinkt, dass keiner mit ihm sich hinsetzen möchte, Herr Groß, dann muss er ähnlich Wissen Sie, die was das wechseln. Jetzt sage ich Ihnen Folgendes. Wissen Sie, was das Folgendes ist? Ja? Er stinkt für ÖVP, SPÖ und NEOS. Für mehr als ein Drittel der Wähler, in den Umfragen 35%, duftet er mittlerweile
wohlduftend, wie eine Rosenflasche. Okay? Und mir ist lieber, meine Freunde sind die Bürgerinnen und Bürger in einer Demokratie dieses Landes, als ein abgewähltes, ausgefressenes, fettes A8X7 Bonzentum auf der Regierungsbahn. Alle gleich hoch wie Brat, alle a Quadrat, ein wandelnder Fleischberg, mit und ohne Haar. Ja? So, Das ist ganz zum Schluss sprechen wir ganz zum Schluss noch über das ist eine Wien. Tatsache. In Wien wird es wieder eine rot-pinke Koalition geben. Das gefällt ihm. Das sind ja seine Arbeiter, die Finde ich Pinken super. jetzt. Nein, schau. Vor 3 Jahren hat er gesagt, sag- sie machen, was haben sie gesagt? Warum? Kapitalisten, Globalisten, dann haben sie gesagt, Lass sie ihn haben gesagt, die machen eine aussprechen, dann kannst du darauf rechtsextreme antworten. Wirtschaftspolitik. Ja, Als lass ihn kurz aussprechen, dann kannst du darauf Herr antworten. Gross, ich habe bei den Neos immer Leute wie den Gerald Loacker und seine Mitarbeiter und so weiter kritisiert, die von Bei denen kein Termin Javier gegeben haben. Millet, Na ja. von Javier Millet geträumt Nein, bei haben, denen kann ich die nicht erzählt Termine haben, dass geben. Arbeitslose Geh ernst Ablage doch auf. sind und Geh so ernst weiter. doch auf, sie plaudert das ist Tasche. es. Die haben ja Aber keinen Termin gegeben, das aber war das Problem. Die haben nicht einmal angefangen mit dem Gerald Loacker. Naja, sie sind ja wieder kann Don ja froh Corleone sein. Vito. Der kann ja Sie froh gehen ja- sein. sie sind ja Schutzgötterpresse in Wahrheit, ja. Bei den Neos, Ja, ganz sicher. natürlich. Ja. Also, Sie Herr sagen Gross. wie die Balle. Aber Ja, jetzt wie die genug sizilianischen vor der Mafia. Lass ihn kurz Ja, aus. man sagt, sie sind die Ökomafia. Ja, sie sind ja, der ja, Kopf danke. der Die letzten Ökomafia. 5 Minuten lassen wir ausreden, Ja, okay? bitte, dankeschön. Aber jetzt habe ich Spaß, jetzt bin ich munter. Ich will immer in Mitternacht. Ja, jetzt haben Sie einen Spiegel. Ja, natürlich, als Wasserspiegel. Ja, ich weiß nicht, was da drin ist, aber Naja. Wasser sicher nicht. Purer Ja. Gin. Wasser hat noch nie Purer so Gin. geperlt. Ja? Purer Gin, Also, ja. wie auch immer. Die Neos und die SPÖ haben zusammengenommen einen Zuwachs und damit wurde diese Koalition, die in den letzten 5 Jahren reibungslos funktioniert hat, im Gegensatz zur Koalition mit den Grünen, gestärkt. Die Wienerinnen und Wiener haben gesagt, wir statten SPÖ und Neos mit mehr Stimmen und mehr Mandaten und mehr Zustimmung aus, als wir es noch vor kurzem gemacht haben, was die Umfragen gesehen haben, und auch mit einer Stabilität im Vergleich zum letzten Mal. Das heißt, SPÖ und Neos sind meiner Meinung nach prädestiniert dafür, vor allem jetzt mit den neuen Personen, weil ich die Bediener Emmerling, weil ich andere Leute innerhalb der Neos sehr schätze und ich glaube, das ist eine gute Konstellation. Kennen Sie die? Aber ich sage Ihnen was, Herr Gross. Ich verstehe natürlich, wenn man derjenige ist, der jetzt wieder 5 Jahre lang als nicht amtsführender Stadtrat, als teuerster Arbeitsloser von Österreich mit seinen ernst darauf. Taxirechnungen am Geh Ring ernst Parade darauf. fahren kann. Geh Herr jetzt Groß, ernst darauf. da verstehe ich, dass man jetzt rumweinen muss. Ja. Aber Sie können Aber eines wissen Sie machen, was? Sie können sich ins Studio setzen. Nein. Und Sie können die Wienerinnen und Wiener Aber als wissen Sie was, Idioten einigen wir uns auf bezeichnen. Aber Sie werden Folgendes. trotzdem Wenn Sie ein akzeptieren müssen. Problem mit den nicht amtsführenden Stadträten haben, das im Abschaffen. Übrigen ich auch habe, Abschaffen. dann sage ich, dann machen wir aus Ihnen amtsführende Stadträte. Nein. Dann geben wir ihnen Streichen wir Aufgabe. das. Nein, Nein. ganz einfach. Warum Dann soll geben wir man- ihnen Herr Aufgabe, Gross, die weil es ihnen nach der Hand zusteht. Nein, nichts steht zu. Herr Gross, Oder man schafft sie ab. Wissen Sie, oder in einer gib ihnen Recht, einer oder man schafft sie ab. repräsentativen parlamentarischen Demokratie reicht es nicht, gewählt zu werden. Man muss auch Mehrheiten zustande bekommen. Und wenn die FPÖ doch es nicht schafft, Wie kommen Sie Mehrheiten zustande zu Wie kommen Sie bekommen, drauf? Bis vor 10 Jahren ist in der steirischen Landesregierung alle Parteien ab einer gewissen Höhe mit ja, einem das ist das Landesrat sogenannte gesessen. Proportsystem. Und ich glaube, die FPÖ war immer die Antiproportspartei. Herr Dr. Born-Mehner, aber ich sage nur, auch diese Proportsregierungen waren Ja, ja. Bestandteil der Demokratie. Gross, aber- Wien beschränkt sich auf eine Proportsregierung, ja, tut sie, daher hat sie Stadträte, ist aber unfair und stattet sie nicht mit Ämtern aus. Gross, Das ist in Wahrheit ein ich sage demokratiepolitisches Ihnen was. Defizit. Herbert Wenden Kickl- Sie sich an den Kalifen von Wien, an den Herbert Großmufti, Kickl- an El Ja, Michael jetzt- Corleone Ludwig Ja. und erklären Sie mir, er soll Herr den Gross, Leuten mehr Arbeit geben. Herbert Kickl genauso Jetzt sag wie ich Ihnen Dominik Folgendes. Knepp Wissen Sie was? könnten Ich habe sofort dem Dominik amtsführend sein, Ich habe wenn sie der endlich einmal Herbert Kickl hat in Wien nicht werden. kandidiert, aber Herr Born-Mehner, ich habe dem Dominik Knepp jetzt eher Empfehlung geben. Er soll sich einmal mit Ihnen treffen, ein bisschen Bauche kraulen und Ihnen ein bisschen ein nettes Gesicht machen, vielleicht ein bisschen ein Scheckbuch übergeben, dann reden Sie So wie bei Ihnen, oder was? Nein, dann reden Sie keine freilich Sorge. über ihn. Keine Sorge, ich bin nicht sind ja Alter, Sie sind ja... Nix käuflich. Nein, Sie sind nicht nur nicht käuflich, Sie sind Schutzgelderpresser. Okay, Ja? na gut. Also, Ja. so, bevor das jetzt wieder in irgendwelche Beleidigungen ausartet, Was würde ich sagen, ist da für Dankeschön. Beleidigung? Bananenklauber, gell? Sie unterbrechen wir könnten zum für Beispiel heute, Bananen sind wir am verkaufen, wenn Ende Sie auch angekommen. Ganz kurze Werbepause. Nein, Dann geht es hier gleich Chiquita. weiter und Ja, zwar Chiquita, mit Chiquita. den aktuellen Mir Nachrichten. besser stehen als Ihnen. Was wir hier erleben, ist kein Streitgespräch. Das ist eine politische Lehrstunde. Und Sebastian Born-Mehner ist der Schüler, der nie gelernt hat. Er kommt ins Studio, will groß gegen die AfD ausholen und muss erstmal im Internet nachschauen, was Maximilian Krah angeblich gesagt haben soll. Das ist keine Argumentation, das ist peinlich. So tritt jemand auf, der nur mit Parolen arbeitet, aber keine Ahnung hat. Und dann kommt Gerald Grosch
und zieht ihm erst die politische Jacke aus, dann schlägt er ihm die historische Wahrheit auf den Tisch. Klartext, faktenbasiert, chronologisch präzise. Das ist kein Show-Effekt, das ist Bildung gegen linke Verdrehung. Grosch erklärt, wie die Altparteien sich nur noch um die AfD drehen, statt Probleme zu lösen. Migration, Preisexplosion, Sicherheitskrise. Und er macht klar, wer heute wieder anfängt, Andersdenkende mundtot zu machen, der hat aus der Geschichte nichts gelernt. Und genau das hält er Born-Mehner mit voller Wucht entgegen. Was Grosch hier macht, ist mehr als ein TV-Auftritt. Es ist Widerstand mit Argumenten. Wortgewaltig, souverän und messerscharf. Und das ist genau das, was wir in dieser Zeit brauchen. Man kann sich nicht oft genug bedanken, dass es Stimmen wie Gerald Grosch noch gibt, weil er zeigt, dass man mit Klartext, Mut und Fakten jeden Ideologen in die Schranken weisen kann. Wenn auch du der Meinung bist, dass man der Wahrheit nicht ausweichen darf, dann like dieses Video. Wenn du willst, dass solche Debatten wieder auf Fakten beruhen, dann abonniere den Kanal und schreib in die Kommentare, wie du diese politische Schlacht erlebt hast. Denn wer die Vergangenheit kennt, erkennt den Wahnsinn der Gegenwart schneller. Und wer nicht dagegen aufsteht, macht sich mitschuldig. Bis zum nächsten Mal.